Adobe Bricks. Das warten Ziegel, gell? Eine Ziegelkiste hammer noch nicht. Frau Ziegelkisten. Da hammer da ja. Da schreiben mer dann Ziegel. Weg das. Siltstone. Den hau ich da rein. In die Steinkisten. Wie schaut denn aus mit die Bleme? Die brauchen nämlich dringend. Moos, nein. Pflanzen. Wo hab ich Pflanzen? Ja, da sind se. Ich brauch nämlich dringend eine Stone Mining Cell. Pilze, wart einmal. Mehr Pilze. Thomas. Die blaue heb ich auf, gell? Die sind wertvoller. Die blaue brauch ich nämlich später. Nein, brauch ich nicht. Doch, da brauch ich's. Stone Mining Cell, nein, ich brauch die da. Obsidian Mining Cell. Ja, pass auf. Magnetite. Hammer, gell? Fehlt nur. Und dann brauch ich noch Obsidian. Hab ich sowas? Schon, gell? Ganz klar. Ich mein, wer hat das nicht? Obsidian Mining Cell. Scheiße. Stone Slabs. Glob of Goo. Hammer durch. Damit er weg ist. So, meine Sound. Wer pfeift da so schief? Da wird der Dammisch. Und dann machen wir jetzt, pass auf, wie viel? Zwei. Drei. Ja gut, das langt schon mal. Allerdings heben wir eine auf, gell? Moment. Werkzeug. Die Werkzeugkisten. Eine tu ich rein. Obsidian. Auf Seiten damit. Glob of Goo. Hab ich da so eine Kisten? Nicht, gell? Glob of Goo. Ah, da ist Nahrung. Das tun wir dann. Tu ich da mal. Weg das. Damit ich den gleich wieder find. Den Schleim. Oh, das dauert aber, ha? 30 Sekunden zum Craften. Pro Stück, gell? Da horzt er. Die Öfen glühen, gell? Wie nochmal was. Jetzt hab ich heute wirklich was gebaut, gell? Weil ich so abenteuerlustig war. Allerdings kannt ich den Boden legen, ha? Pass auf. Jetzt kommt der Bodenleger. Hol mich da, nein. Ja, pass auf. Salzstein. Da mal wickert. Crystal. Sharp and Pokey. Recht, oder? Warte mal. Mit dem Crystal kannt ich doch Bomben machen, oder? Leder. Scheiße, drei Stück brauch ich da. schon her, er is fertig. Moment, Bladel. Ich kennt da mit der Kohle horzen gehn, aber das is mir zu schade. Ich mein, die Bladel hab ich in Massen. Pass auf, weiter geht's. Klirren mer's do uffa. Bis zur Kernschmelze. Ja gut, wird schon. Obsidian. Werf ich gleich wieder do rein. Das wird schon. Erze. Das Leder und die Knochen, ha? Tu ich do rein. Tierisches. Miro-Ei, tu ich rein. Und meine Ziegel. Doktor Ziegel. Rein do. Ja, pass auf, jetzt wollt ich Erde, gell? Oder wie schaut's denn aus? Ich kennt a bissel schaufeln, gell? Oder er schaufelt. Das Leafy. Nein, ich schlaf lieber. Ja gut, hilft nix. Ich schaufel. Und zwar in die Richtung. Wie dumm muss ich gehn? Scheiße. Tut meinem leid. Sag einmal. Wie am Friedhof, hä? Ja, sag mal, jetzt sin mer wie in Rio, hä? Weg damit. Jawohl, epischer Soundtrack beim Schaufeln. Und eigentlich wollt ich abpflanzen, gell? Dazu bin ich net gekommen. Pass mal auf, die Schwammerl. Die fressen mer zusammen. Jetzt muss ich, wie weit muss ich um? Oh, da muss ich auch noch um. Wart einmal, zwei, drei brauch ich. Geht das? Damit das Hand und Fuß hat. Komm, Leafy, muss das sein, hä? Du unverschämtes Ding. Gleich drüben versklaven, gell? Und der verschaufeln. Das wird was. Da brauch ich grad noch zuschauen. Der Baum da, gell? Ich tät mal sagen, der stirbt bald. Dann kommt's schon wieder, oder was? Vielleicht gibt's ein paar auf die rum, gell? Leafy, hat er so gewollt. Weg mit dir. Aber gleich, gell? Zum Moni mach ich ernst. Ja, sag mal, wie weit is denn das noch? Mach ich drei durch. Kriegen bald e Erdphobie. Drei Stücke. Das haltet, mache mer dann noch Pflaster. Okay, wie schaut denn aus? Wo is mei Boon? Do is er. Steine und Sticks, ja gut, hammer ja. Mache mer mol 192. Fürs Erste. Schwein aus der Bahn. Kommt der Pflastermeister. Ein echter bayerischer Pflasterer. Und ich muss jetzt noch e paar Lampen aufstellen, gell? Also da raus, mein ich. Dafür müssen die e paar Laternen bauen. Ja gut, das kommt noch. Erst einmal die Weg, gell? Jetzt muss ich noch zwei ummi, gell? Nein, noch mehrer. Fünfe. Viere. Schon, gell? Mein Gott. Nimmt leider kein Ende. Und offline werd ich wieder Blattl rupfen. Da werd ich nämlich dann, pass auf, den großen Nomad, der was weckert. Das schaut furchtbar aus. Der da vielleicht auch, ha? Schon, oder? Und der Kleine da. Damit der Platz is. Denn nur in der Aufnahme Blattl rupfen is scheiße. Man, die tät sich keiner anschauen. Die tät ich mir selber auch nicht anschauen. Jetzt wart einmal. Wie schaut denn drin aus? Da is schon was fertig. Schon, gell? Glob of Goo. Her damit. Und noch mehrer. Weg das. Das geht mir fürs Erste nimmer aus. Ach, da krieg ich Knochen. Was brauch ich noch, ha? Holzsticks. Oder Holzslabs, besser gesagt. Sticks hab ich noch. Glob of Goo. Schleim, eine da. Und dann haben wir noch, Moment, mein Ofen. Und Blattl. Weg das. Da gehen wir jetzt weiter. Wo ist der? Pass auf. Da horcht's mal mit der Kohle. Geht schon mal. Okay, Buben, weiter geht's. Es wird geschaufelt. Ich tät mal sagen, das mach ich noch, oder? Und dann machen wir Pause.